Liebe Kolleginnen und Kollegen, ich will euch heute auch ganz herzlich begrüßen, heute mich der Mee vom LCGB und der von der Arbeit, dass mein Sicht singt, echt Mehrheit. Ich gebe auch gerne an die Begrüßung als befreundeten Organisationen aus den Grenzregionen, den Ciprolux, mit anschließen. Ich hoffe, dass wir heute auf dem Tag von der Arbeit und der Kriege vom River der Arbeit können nur denken, mit bedenkliches Notdenken, nicht allein jubilieren, an der Friede ausstreben, aber auch die andere Seite von der ganzen Situation gucken. Liebe Kolleginnen und Kollegen, als nächste Mee-Meeting 2011 heute zu Woolz steht unter dem Motto Reformen und Initiativen für den Mensch. Reformen müssen permanent gemacht werden. Nicht mehr wird sich ändert wird Bestand Rede zu scheinen. Mehr Reformen müssen für den Mensch und nicht gegen den Mensch gemacht werden. Das heißt, Reformen dürfen nicht zu Verschlechterungen respektive einem Sozialaufbau führen. Reformen müssen ein Konzept enthalten und nicht eine rein mathematische Rechnung. Reformen müssen korrigieren, aber wo sie nicht mehr notwendig sind, zugunsten von denen, die mehr Hilfe brauchen, verstärkt greifen. Reformen sind auch für politische Akzente in unserer Gesellschaft zu setzen. Ja, als Pensionen müssen nachhaltig aufgesichert gehen. Eine Reform, die aber nicht mehr darunter besteht, dass sie Trend kürzt und dann die Leute forciert, für mehr lang zu schaffen, für auch mehr Renten oder die Selbst für Haut zu kriegen, das ist kein Konzept, das Hexen seine mathematische Rechnung. Ein Rent, der tut etwas mit Schaffen und mit Arbeit zu dienen. Der tut etwas mit Beiträgen von 2 Seiten, auch von 3 Seiten zu dienen. Und der tut etwas mit Gesundheit oder Krankheit zu dienen. Ein Konzept, eine ausgewogene Politik, wird also etwas mit all denen, wer dort zu dienen. Das, was als Regierung auf den Tisch gelöst wird, ist eine schlechte Reform. Eine einseitige Reform, kein Konzept. Am Anfang von meiner Rede habe ich von den europäischen Partien geschwärzt, wo die Politik sich der Wirtschaft in der Woche führt. Aber als Rentenpolitik ist genau das. Das bei der Regierung geht für um Diktat von den Patronen an Knien. Und der Sozialbeitrag darf kein Dibbelchen gefreckelt gehen. Da tun wir letztes Jahr an der Bipartit deutlich für eine Nähe gefordert kriegt. Wenn man Krankenkäsebeiträge sollten um 0,1% abheben, da war es als Regierung regelrecht am Gattiger. Für all die Maßnahmen zu kompensieren, da wären aber ein B-Mal wie Mindestlohnerhöhung, da wären aber ein B-Mal öffentlich so und da. Kein Wort von Staatsdefizit, kein Wort von Staatsschuld, kein Wort von mehr Steuern. Der Bürger bezahlt schon brav. Ich habe noch heute von der ganz am Anfang geschwärzt, Austeritätsverein, aber Kompensationen, gewaltige Steuererhöhungen und Bonusse für eine Handvoll. Der LCGB lehnt das Rentenreform auf. Vielleicht noch ein paar Worte zu unseren Lohnkosten. Was sind wir letztes Jahr an der Tripartit verteufelt gehen? Als Lohnkosten, als Lohnstückkosten wären zu hoch. Dafür sollte der Index auch plafoniert wie bei 2-mal den Mindestlohn. Ein Jahr mehr spät veröffentlicht das Stadtgänge-Etude, wo als Lohnkosten abgerechnet auf der Arbeitszeit die Bekanntlichkeit zu Lützeburg mehr lang als wir in unseren Nachbarländern. Hat Frankreich und der Belgien absolut vergleichbar mit Deutschland sind. Bei einem Bruttolohn von 100 € bezahlt der Patron in Deutschland am Jahr 2010 ganze 21 € Lohnnebenkosten. In der Europäischen Union liegt der Durchschnitt bei 31 €. In Frankreich sind es 49 € Lohnnebenkosten. In der Belgien 41 €. In Schweden 51 €, auf Malta 10 € und zu Lützeburg 16 €. Zum Index.
Den LCGB als Gedenk plafonniert Indextranche ist zweimal der soziale Mindestlohn. Ich weiß auch nicht, was du unter sozial wäre. Wir müssen aber auch nicht den Index bezahlen bis 10-mal der soziale Mindestlohn und darüber heraus. Wir brauchen ein Indexsystem, das neutral funktioniert, aber wo nicht permanent drum gefummelt wird. Den ganzen Indexspektakel muss endlich ein Ende kriegen. Den LCGB ist für den Index. Den LCGB will den neutralen Index. Den LCGB will den Index, den als Kaufkraft schützt. Den LCGB will den Index, den als soziale Friede gibt. Den LCGB will den Index, den den erwirtschaftete Kuchen gerecht verdient. Den LCGB will den Index, den als für Inflation schützt. Wir sind bereit, für dieses System auf die Straße zu gehen. Wir sind bereit, für dieses System an den Generalstreik zu treten. Das ist ganz deutlich gesagt. Wir lassen uns weder von der Europäischen Union, noch von Banque Centrale, noch von internationalen Währungsfonds, noch von OECD, noch von Märchen, noch von Merkel, noch von Sarkozy, noch wie auch sonst noch alle heißen, dieses System von die machen. Liebe Kolleginnen und Kollegen, Gewerkschaften haben seit dem Anfang von der Krise eine Rolle gespielt. Wir haben einen Sozialplan und die Männer verhandelt. Wir haben Nullrunden an den Kollektivverträgen gedreht. Wir haben die Leute kurzfristig verkauft. Es hat so schwer an uns, für die Leute an der Beschäftigung zu halten, ja für die Arbeitsplätze zu erhalten. Wir haben mit der Regierung einen Korrefond für das Staatsbudget zu sanieren und für die Staatsschuldergrenzen zu halten. Wir haben mehr wie uns alle erfüllt. Wir sind auch nach wie vor dagegen, dass unser Staatsbudget Jahr für Jahr Defizit schreibt. Als Staatsschuld muss aufgebaut und nicht abgebaut werden. An erster Stelle war fest, dass die Regierung nicht gewollt ist, eine objektive Analyse über die Staatsdepensen zu machen. Auch stimmt Konklusionen von der Patronatsbipartite diesen Zielen diametral gegenüber. Der Regierung fehlt die Glaubwürdigkeit. Der Finanzminister Luc Frieden hat letztes Jahr angekündigt, die Maßnahmen für den billigen Akt zurückzunehmen, dass wir dieses Jahr eine größere Debatte feiern über den Wohnungsbau. Ja, die Regierung ist gefordert, für etwas gegen die hohen Wohnungs- und Baupreise zu erholen. Die angekündigten Mesuren vom Minister Schank sollen in Zukunft für alle Energieerneuerung an den Kauf von niedrigen Energiehäusern unterstützen. Ja, Energiespuren und Energieeffizienz ist sicherlich der richtige Weg. Seit der Atomkatastrophe von Fukushima vor 25 Jahren und Tschernobyl wissen wir, dass wir den Ausstieg und den Ausstieg von der Atomenergie machen müssen. Europa muss ein atomkraftfreier Kontinent gehen. Wir müssen neue Technologien, die umweltfreundlich sind, entwickeln. Das ist eine immense Chance für unsere Industrie. Techniken, eine Wäsche vom Atomstrom und eine Wäsche vom Petrol, das sind Opportunitäten für unsere Wissensgesellschaft, für die europäische Politik an den Bereichen Recherche und Entwicklung, für unsere Lissabon-Strategie und für unsere europäischen Ziele 2020 zu erreichen. Aber zum Thema Wohnungsbau gehört auch mehr Billigwohnen. Ja, die angekündigten Maßnahmen wie Mietkauf oder für 10.000 dann Terrankaufen sind richtig Maßnahmen, die gehen in die richtige Richtung. Aber sie gehen nicht durch. Terrain sind zu teuer, gehen auch immer mehr teuer. Der Staat und die Gemenge müssen neu handeln. Die öffentliche Hand muss im Niveau von der Offerte aktiv gehen. Energieeffizienz ist eine langfristige Politik. Sie hat leicht mit Billigbauen zu dienen. Wir unterstützen den Marco Schank mit seinem Paket Logement, ein Konzept, das sicherlich noch zu komplettieren ist. Er muss also schlussendlich ein globales Konzept auf den Tisch mit Richtung ist, mehr wie je richtig. Und ich würde von der Atomkraft geschwärzt haben, so ist selbstverständlich, dass die lützebäuerische Regierung auch kollektiv eine Haltung gegen die Atomkraft anhören muss. Sie muss dafür sorgen, dass das eine europäische Politik gibt,
Also sie muss dafür sorgen, dass das Land für ein Atomkraftwerker an unserer Nachbarschaft geschützt wird. Der Ausstieg aus der Atomkraft ist sicherlich kein kleiner Akt. Es bedeutet einen technologischen Schock. Politik hat an der Finanz- und der Wirtschaftskrise 2008 nicht den Courage, für diesen technologischen Wandel anzulehnen. Ich hoffe, es geht konsequent in diese Richtung.